auch dabei. Und was haben meine Augen da gesehen? Jetzt pass mal auf, jetzt kommt noch Nein, nicht das Horn abbiegen. Nein. Oh, das ist ja eine. Ja, genau. Das ist jetzt passiert. Das kriegt jetzt dann ein warmes Wasserbad. Und dann wird das wieder gerade. Das machen wir gleich, aber das ist natürlich schon eine andere Hausnummer. Dieses Ding hier liefert bis zu 200 Jahre. Jahre. Sie brauchen es niemals aufzuladen. Das hält mindestens Geil. 100 Jahre. Nein. Also, so früher klassisch. Ich tue Ihnen auch nichts. Ja. So, mei, das ist dann schon. Ja, aber guck, hier Stresslinien vom Auspacken. Das muss jetzt ein warmes Wasser mal gucken, ob es ein bisschen gerade kriege, ansonsten nein. Scheiße passiert, aber ich hasse es, dass das so eilt.